السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. गुज़श्ता खुतबे में इस बात In der letzten Ansprache ging es darum, dass Allah sagt, dass man für die Erhörung der Gebete einen festen Glauben an Gott haben muss und auch daran glauben muss, dass er alle Kräfte und jegliche Macht besitzt, dass er der Herr jeglicher Macht ist. Was sind die Gebote Gottes, die man verstehen muss? Auch in der letzten Freitagsansprache ging es darum, dass dafür Allah uns das herrliche Buch, nämlich den heiligen Koran, gegeben hat, welches alle Gebote Allahs, alle Gebote und Verbote in sich versammelt. Allah hat gesagt, فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي, das heißt, meine Diener sollen mir gehorchen, sollen meinen Geboten folgen, also jene Gebote, die im heiligen Koran niedergeschrieben sind, diese sollen sie akzeptieren und befolgen. Und als Folge dessen wird Allah eure Gebete erhören und euch Rechtleitung gewähren. Allah sagt, was ist das Ergebnis? La'allahum yarshudun. Das heißt, als Ergebnis werden diese Menschen Rechtleitung und Führung erhalten. Aufgrund dieser Rechtleitung werden sie meine Nähe erhalten und erlangen. Sie sollen dem rechten Weg folgen. Sie werden Rechtleitung erlangen. Sie sollen gute Dinge, rechtschaffene Dinge tun und sich vor üblen Dingen fernhalten. Sie sollen dem Sinn ihres Lebens folgen und anhand von den guten Werten und guten Charaktereigenschaften sollen sie auch gegenseitig ihre Pflichten, die sie haben, erfüllen, die Rechte der Menschen erfüllen. Heißt es etwa, dass das nur im Ramadan vonnöten ist? Wenn wir im Monat Ramadan Allahs Geboten Folge leisten, werden wir dann etwa für immer rechtgeleitet sein? Dass wir nur im Ramadan den Geboten Folge geleistet haben? Der Ramadan ist gekommen, um uns aufmerksam zu machen und uns daran zu erinnern, dass in diesem Monat der Erziehung und der Anstrengung wir anhand unserer Anstrengungen und anhand unserer gegenseitigen Vorbilder versuchen sollten, Gottes Nähe zu erlangen.
Es gibt Menschen, die mehr Gottesdienste leisten, die eine höhere Moral- und Charaktereigenschaft besitzen, und diese können sich positiv auf andere auswirken. Wenn man zusammenkommt, wenn man auf verschiedenen Veranstaltungen und Gottesdiensten zusammenkommt, kann man voneinander lernen und man kann sich erziehen und sich reformieren. Gemeinschaftlich und individuell kann man anhand der Einhaltung der Gebote Gottes die Nähe Gottes erlangen und das Niveau der Erhörung unserer Gebete erhöhen, damit wir dann langfristig und für immer Gottes Nähe erhalten können und unser Diesseits und Jenseits erretten können. Es gibt unzählige Gebote im Heiligen Koran dazu, dessen Befolgen und zu dessen Nichtbefolgen Allah uns aufgerufen hat. Und wir sollten diese Gebote und Verbote immer wiederholen. Ich habe heute einige Gebote ausgesucht. Das grundlegende Gebot, das wir immer vor unseren Augen halten müssen und das der Sinn unseres Daseins ist der Gottesdienst. So wie Allah sagt, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Der verheißene Messias a.s. hat dies erläutert und übersetzt und gesagt: Ich habe die Djinn und die Ins erschaffen, damit sie mich anbeten. Ich habe dieses Thema sehr oft erläutert und ich ermahne immer wieder dazu, dies zu tun. Aber viele von uns vergessen dies nach einigen Tagen. Sie achten darauf einige Tage und dann vergessen sie es. Ich weiß es, ich habe das Wissen darüber, ich habe es gesehen, dass einige Waqf-e Zindagi, die auch religiöses Wissen sich angelangt haben und das verstehen, dass selbst diese Leute, die gelernt haben, die studiert haben, das religiöse Wissen haben und trotzdem nicht darauf achten. Dann gibt es Jamaat-Amtsinhaber, die in Meetings zwar versuchen zu zeigen, wie viel Wissen sie besitzen, und durch Koran und Hadith versuchen sie das zu lehren, aber es gibt einige, die selbst diesem Gebot nicht so Folge leisten, wie es sein muss. Der verheißene Messias a.s. sagt an einer Stelle: Ihr sollt verstehen, dass durch die Schöpfung von euch Allahs Sinn darin besteht, dass ihr ihn anbetet und dass ihr für ihn seid. Die Welt soll nicht euer Ziel sein. Ich sage dies immer wieder und wiederhole dies, dass das Einzige ist, wozu der Mensch gekommen ist. Und das ist es, wovon er sich entfernt hat. Der verheißene Messias hat dies weiter erläutert und gesagt, dass man die Welt nicht zu seinem Ziel machen muss. Das heißt nicht, dass ihr keine weltlichen Aufgaben angehen sollt. Sicherlich sollt ihr dies tun. Aber eure Verantwortung des Gottesdienstes, was der Sinn eures Daseins ist, das muss eure Priorität sein. Heutzutage im Ramadan wird verstärkt darauf geachtet. Beim Isha-Gebet in den westlichen Ländern wird das Isha-Gebet sehr spät verrichtet. Wenn man fertig ist vom Gebet, dann ist es 23 Uhr oder danach sogar. Und es gibt auch Menschen, die Tarawih verrichten. Auch das wird in den Moscheen organisiert. Bis man einschläft, ist es 0 Uhr oder 0:30 Uhr. Und dann 2:30 Uhr steht man auf, um eine Waffel zu verrichten, um Sehri zu essen.
dann kommen sie zum Gebet. Das zeigt, तो ये बात साबित करती है dass wenn man die Absicht hat इरादा हो सिर्फ und nicht nur अपनी अहमियत का ही पता ना das Wissen besitzt, sondern auch अमली कोशिश भी हो aktiv sich darum bemüht, तो इबादत का जो dann kann man das Beste, den besten Gottesdienst, also das Gebet, das Namas, einhalten, wenn man das möchte. Man würde sich darum kümmern und bemühen. Auch das Verrichten des Gebets in den Moscheen ist eines der Gebote Gottes. In diesem Ramadan रमजान में sollten die वाकई जिंदगी Waqfine Zindagi, die versprochen haben, dass sie den Glauben der Welt करने वालों vorziehen werden und सबसे आगे रहने वाले am weitesten vorangeschritten sein werden in dieser Sache und mit allen ihren Kräften versuchen werden, dies zu tun. Und die Amtsinhaber, अहदेदार die beobachtet werden, die die Mitglieder der Jamaat ausgewählt haben, weil sie denken, dass sie die Besseren sind, dass sie besser sind als sie. Sie sollten ein Vorbild sein उनको für andere बात की und sie sollten versuchen, करनी चाहिए dass sie nicht nur im Ramadan नहीं कि रमजान में ही अल्लाह ताला के बताए हुए तरीके के मुताबिक versuchen müssen, नहीं करना और दिन dies zu tun. दे रहे हैं Und sie sollten nicht zählen, dass jetzt nur noch 12, 13 Tage übrig sind und wir dann wieder हम अपनी पुरानी in unsere alte Routine verfallen werden, sondern sie sollten versuchen, dass die Erziehung dieses Ramadans, और मुजाहिदे ने die Änderung, die sie dadurch erlangt haben इबादतों की तरफ und die Verbesserung ihrer Gottesdienste soll ein Teil ihres Lebens werden. का हिस्सा बनाना Sie sollten ihr Vorbild an den Tag legen, जैसा कि मैंने wie ich auch eben das Zitat des Versen Messias a.s. vorgetragen habe, in welchem er voller Schmerz darauf hingewiesen hat, फरमाया dass ich immer wieder sage, बात तो जो दिलाता हूँ इस मन में es gibt auch andere Zitate des verheißenen Messias a.s., die ich vorlegen möchte, die dies weiter erläutern. Der verheißene Messias a.s. sagt an einer Stelle, जगह फरमाते हैं कि जब खुदा ताला का इरादा wenn die Absicht Gottes सिर्फ bei der Erschaffung der Menschen nur Gottesdienst ist, मोमिन की शान नहीं dann ist es nicht, geziemt es nicht einem gläubigen Menschen, dass er etwas anderes zu seinem Sinn macht. Es ist wichtig, dass man auch auf seine eigenen Bedürfnisse achtet, aber nicht maßlos sein, denn die Einhaltung der eigenen Rechte ist deswegen wichtig, weil man auch weiterleben muss. इसी वास्ते Deswegen sollt ihr dies tun. Ihr sollt से काम इस die weltlichen Mittel deswegen annehmen, damit sie euch immer in die Lage versetzen zu beten. इसलिए Ihr sollt sie aber nicht zu dem eigentlichen Sinn und Zweck machen. नफ्स के हुकूक Die Pflichten, die Rechte des Egos oder des eigenen Ichs soll man einhalten und auch der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat dies gesagt, dass auch euer Nafs, also euer eigenes Ich, हज़रत मसीह मौला इस्लाम फरमाते हैं Rechte hat. कि बेशक Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam sagt, das ist richtig, aber man muss maßvoll sein. Man muss ein Mittelmaß einhalten. Die erlaubten Rechte des Egos soll man einhalten, क्योंकि denn ये हुकूक अल्लाह ताला ने इंसानी फितरत में रखे diese Rechte hat Allah in die Natur des Menschen gelegt. Deswegen ist es wichtig, auf diese zu achten. Ihr sollt diese für euer Vorteil verwenden, वरना बाज sonst gibt es auch चीज़ें ऐसी हैं Dinge, wenn ihr diese nicht verwendet oder wenn ihr diese nicht gebraucht, dann gehen diese verloren. Deswegen sollt ihr eure Kräfte aufwenden. Das ist nicht der Sinn eures Lebens, sondern ihr sollt neben dem Gebet auch diese Mittel verwenden. Ihr sollt die Besonderheiten, die Gott geschaffen hat und die Kräfte, die Allah geschaffen hat, verwenden und aufwenden. Und wenn ihr diese nicht tut, nicht aufwendet, dann seid ihr undankbar. Es gab eine Gefährtin, सहाबिया थी die बुरा हाल था उनका sich nicht थी न कंगी करती zurechtmachte, die sich nicht kämmte und so weiter und so fort, die sich हाँ हज़रत सल्लल्लाहु zurückhielt und jemand
sagte, dass sie dies tut. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam rief sie मेरा खामन तो दिन को und इबादत करता है, रात को इबादत fragte, was sei los. Und खामन को बुलाया कहा sie sagte, für wen soll ich denn mich zurechtmachen? Mein Mann betet Tag und Nacht. हकूक हर तरह के अदा Dann rief der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam den Mann und sagte, मकसद du sollst auch die Rechte und Pflichten einhalten, die deine Familie und die dir und die deiner Frau obliegen. Man soll auch die Pflichten seines eigenen Körpers auf die Pflichten achten, dann wird man auch gesund bleiben und richtig beten können. Der verheißene Messias al-Islam sagt, फरमाते हैं dass बेमहल इस्तेमाल से हराम das maßlose Verwenden einer Sache auch das Erlaubte verboten macht. फरमाया कि وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ bedeutet, से जाहिर है dass der Mensch geschaffen wurde, um zu beten, um Gottesdienste zu leisten. Um diesem Sinn nachzugehen, sollst du das tun, was dafür nötig ist. Und wenn du mehr tust oder mehr nimmst als das, was nötig ist, dann ist zwar diese Sache halal, also erlaubt, aber da sie sinnlos ist, wird sie haram. Wenn etwas हर चीज़ का ठीक rechtmäßig verwendet wird, dann ist es gut. Aber wenn es maßlos verwendet wird, dann wird dies haram und verboten. फरमाया जो इंसान Wenn der Mensch nur in den Gelüsten seines Egos verwickelt ist, Tag und Nacht, dann kann er nicht beten. क्या हक अदा कर सकता है मोमिन की Für den Gläubigen ist es wichtig, dass er ein schwieriges Leben führt, सूरत में बसर करने से तो उसे इस जिंदगी का उशरे अशीर denn mit हासिल नहीं कर सकता Lust, mit den weltlichen Gelüsten wird er niemals weiterkommen. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, der eigentliche Sinn इंसान की der Erschaffung des Menschen besteht darin, dass er seinen Schöpfer erkennt जानने und dass er gehorsam ist, wie Allah gesagt hat, अल्लाह ताला ने फरमाया Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. इंसा इल्ला लियाबुद Ich habe die Djinn und die Menschen erschaffen, इसलिए पैदा किया damit sie mich anbeten. इबादत करें Aber wie bedauernswert ist es, dass die meisten Menschen, die in der Welt kommen, जो दुनिया में आते हैं nachdem sie reif geworden sind, statt बजाय इसके ihrer Pflicht nachzukommen und den Sinn ihres Lebens zu verstehen, नजर रखें verlassen sie Gott अल्लाह को छोड़कर und gehen zur की Welt तरफ मायल हो जाते हैं और दुनिया und streben den Schatz der Welt an दादा होते हैं und der Anteil an Gott थोड़ा होता है ist marginal और बहुत लोग und in vielen Herzen gibt es überhaupt keinen Anteil an Gott, कि वो दुनिया में मुहिम में denn sie sind verloren in der Welt. Sie wissen gar nicht, dass es auch होती Gott भी gibt. कोई है Sie erfahren das dann, जब काबिल wenn जान निकाल लेते हैं ihre Seele von ihnen weggerissen wird. दुनिया के झंझरों से दुनिया के कामों से Sie verlassen also die Aufgaben der Welt nur dann, wenn sie sterben. मौत का होता है Die meisten Menschen अक्सरियत दुनियादारों की तो ऐसी है auf der Welt कि sind sogar so, dass sie selbst zu ihrem Zeitpunkt des Todes mit ihrem Schatz und mit ihren weltlichen Gütern beschäftigt sind. Das ist aber nicht die Aufgabe eines gläubigen Menschen. लेकिन मौत के वक्त के सिर्फ Dass er जो दुनिया की zum Zeitpunkt des Todes sich um seine Welt kümmert. सेहत में Aber es gibt viele Menschen, ऐसे हैं die ईमान लाने के बाद gläubig sind, die aber जो im Zustand ihrer Gesundheit den Sinn ihres Lebens vergessen und weltlichen Dingen zugeneigt sind und weltliche Dinge suchen. Jeder von uns हम में से हर एक को sollte am meisten sich Sorgen darum machen, रखनी चाहिए कि हम अपनी जिंदगी के ob dass wir den Sinn unseres Lebens erfüllen. Und auch diesen Ramadan रमजान को भी रमजान के बाद भी und nach diesem Ramadan हमारी तो sollte unsere Aufmerksamkeit Gottesdiensten gewidmet sein. और इसके लिए जो मस्जिदों की आबादी का हुक्म है Und wir sollten die Moscheen lebendig halten, so wie es geboten wurde. Der verheißene Messias al-Islam hat gesagt, इंसान के दिल में खुदा dass der Mensch in seinem Herzen einen Schmerz für die Nähe Gottes verspüren muss, खुदा के कुर्ब के हुसूल का एक दर्द होना चाहिए जिसकी वजह से उसके wodurch यानी खुदा er के नजदीक वो ein, शय हो जाए zu einem Wesen wird, das von Gott geschätzt wird. को हासिल करने का दर्द होगा तो फिर Wenn er diesen Schmerz verspürt, अल्लाह के नजदीक dann wird dieser Mensch काबिल कदर चीज बन जाती
von Gott wertgeschätzt werden. Und wenn etwas von Allah wertgeschätzt wird, dann ist es eine Sache und dann ist es ein Mensch, der wahrhaft Führung und Rechtleitung erlangen wird. Und der die Liebe Gottes erlangen wird. Allah hat das Gebet und die Gottesdienste auch an anderen Stellen erläutert. In der Surah An-Nur sagt Allah: Rijalun la tulhihim tijaratum wala bay'un an zikrillah wa iqamis salati wa ita'iz zakati yakhafuna yawman tataghallabu fihi al-qulubu wal absar. Das bedeutet, es sind solche Männer, solche erhabenen Männer, deren Geschäfte und deren Verkäufe sie nicht daran halten, das Gebet zu verrichten oder die Zakat zu zahlen. Und die fürchten sich vor jenem Tag, an dem die Herzen voller Furcht sein werden und auch die Augen werden verdreht werden an dem Tage. In diesem Vers, wie der Verheißene Messias Islam gesagt hat, geht es um Menschen, die wertgeschätzt werden von Gott. Und diesen Rang haben zuallererst die Gefährten des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam erlangt. Sie wurden zu den Geliebten Allahs. Und über seine Gefährten sagt der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dass sie euch den Weg weisen. Ihr sollt ihnen folgen. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam erklärt diesen Vers, dass in Tazkaratul Awliya geht es um einen Menschen, in diesem Buch Tazkaratul Awliya geht es um einen Menschen, er war beschäftigt, Tausende von Rupien zu verwalten und ein Waliullah, ein Mensch Gottes, sah ihn mit seinem Blick der göttlichen Vision und sah, dass er trotz dieses Handels, den er betreibt, scheint er im Handel beschäftigt zu sein, aber obwohl er so viel verkauft und so viel im Handel beschäftigt ist, er ist stets in Gottes Gedanken und er vergisst Gott nicht. Der verheißene Messias sagt, über solche Männer hat Gott gesagt, La tulhihim tijaratum wala bay'un an zikrillah, dass kein Handel und kein Verkauf sie daran hindert, Gottes zu gedenken. Das ist die Fähigkeit des Menschen, dass er trotz seiner weltlichen Angelegenheiten Gott nicht vergessen darf. Der verheißene Messias sagt, dass ein Pferd, ein Lastenpferd oder ein Lastenesel nichts bringt, wenn es die Last nicht trägt. Und genauso ist ein Mensch, der dem Mönchstum verfallen ist, der nur betet und keine weltlichen Aufgaben macht, genauso schwach. Diejenigen, die zu Fakiren werden und die sich einschließen, enthaltsam werden, sie sind schwach. Denn der Islam möchte kein Mönchstum. Wir sagen nicht, dass ihr eure Frauen und Kinder verlassen sollt und dass ihr eure weltlichen Geschäfte verlassen sollt. Nein, sondern ein Angestellter soll seine Pflicht erfüllen und ein Händler soll auch seine Pflicht erfüllen, aber den Glauben immer den Vorrang gewähren. Das ist die Bedingung. Der verheißene Messias sagt, auch in der Welt sehen wir Beispiele dafür, dass Geschäftsmänner trotz dessen, dass sie gute Geschäfte machen, trotzdem die Pflichten gegenüber ihren Kindern und Frauen erfüllen. Sie haben Jobs, Anstellungen, aber sie erfüllen die Pflichten gegenüber ihren Kindern und Frauen. Beides geht Hand in Hand. Genauso soll ein Mensch neben diesen Beschäftigungen auch die Pflichten Gottes erfüllen und er kann dies tun.
Und er kann den Glauben der Welt vorziehen und ein gutes Leben führen. Über den Schutz der Gebete sagt Allah: Hafizu ala salawate was salatil wusta. Ihr sollt eure Gebete beschützen, vor allem das zentrale Gebet. Und ihr sollt gehorsam sein Gott gegenüber und aufstehen in seinem Gedenken. In diesem Vers sind vor allem jene Menschen zu dem Gebet aufgerufen worden, deren irgendein Gebet auf irgendeine Art und Weise eine Last für sie ist. Sei es Fajr, weil sie lange wach waren, nachts und schwach sind und morgens nicht zum Gebet kommen oder pünktlich beten, dann ist das Fajr-Gebet das zentrale Gebet für sie. Wenn es ein Geschäftsmann ist, für den das Zuhur Asr schwierig wird, dann ist das Salatul Wusta, das zentrale Gebet. Hafizu heißt, ihr sollt ein solches Gebet so sehr beschützen, dass es nicht verloren geht. Der Gehorsam eines Gläubigen besteht darin, dass er diese Gebete pünktlich verrichtet und dass er die Pflicht dieser Gebete erfüllt. Nicht, dass er kommt und schnell betet und weggeht. Dann gibt es ein Gebot im Heiligen Koran, in welchem Allah sagt, dass man die Schwüre einhalten soll, die man gegenüber Gott und den Menschen geleistet hat. Das heißt, die Schwüre gegenüber Gott sind die Schwüre der Religion, des Glaubens, dass wir Muslime sind, dass wir Ahmadis sind und vor allem, dass wir als Ahmadis das Bait des verheißenen Messias gemacht haben. Dieses Gelöbnis, dass wir den Glauben der Welt vorziehen werden, dass wir der islamischen Lehre folgen werden, alle diese Versprechen, dass wir Gottes Pflichten einhalten werden, alles steht in den Bedingungen des Bait, und dass wir auch die Pflichten gegenüber den Menschen einhalten werden. Auf diese Versprechen sollten wir achten und diese einhalten, denn Allah sagt, Aufu bi ahdillahi. Ihr sollt Allahs Pflichten einhalten, die Rechte gegenüber Allah einhalten, wenn ihr etwas schwört oder gelobt. Und ihr sollt eure Gelöbnisse, nachdem ihr diese abgelegt habt, nicht brechen, wenn ihr Allah zu eurem Zeugen gemacht habt. Denn Allah weiß, was ihr tut. Es ist ein eindeutiges Gebot, dass ihr 2 Gelöbnisse gemacht habt. Ein Schwur gegenüber Gott, dass ihr der islamischen Lehre folgen werdet, und das Bait, das ihr abgeleistet habt, das ist das Gelöbnis, dass ihr den Islam akzeptiert habt als Muslim, alle Gebote Gottes einhalten werdet. Und zweitens, dass ihr die Versprechen, die ihr untereinander macht, dass ihr auch diese einhalten sollt. Allah sagt, wenn ihr Gott zum Zeugen gemacht habt, dann ist es wichtig, dass ihr diese Schwüre einhaltet. Das heißt nicht, dass ihr diese Versprechen, wo ihr nicht eindeutig Allah als Zeugen aufruft, dass ihr dann diese Versprechen brechen könnt, dass ihr ohne weiteres eure Versprechen brechen könnt, wenn ihr nicht Gott als Zeugen aufgerufen habt, und dass ihr eure Verträge nicht einhalten müsst. Nein, sondern jedes Versprechen, jeder Vertrag, den ihr leistet, muss auf der Grundlage der Wahrheit geschehen. Und wenn es auf der Grundlage von Wahrheit und Gerechtigkeit geschieht,
dann ist es das Gebot Gottes, dass es genauso sein muss und genauso eingehalten werden muss. Denn ein gläubiger Mensch muss immer die Wahrheit sagen und gerecht sein. In anderen Worten, egal ob wir auf Gott schwören oder nicht, wenn wir ein Versprechen machen oder einen Vertrag machen, dann ist es die Lehre Allahs, dass wir Wahrheit und Gerechtigkeit einhalten müssen. Das heißt, egal was auf Gerechtigkeit und Wahrheit basierend versprochen wird, passiert mit dem Zeugnis Allahs. Das muss man verstehen. Ein gläubiger Mensch muss alle seine Versprechen einhalten. Wenn wir das verstehen, dann würde jeglicher Streit weggehen und unsere Gesellschaft wäre frei von Streit und von Problemen. Auch in der Ehe würden keine Probleme entstehen. Denn dort geschieht es auch oft, dass Versprechen nicht eingehalten werden. Ich habe gesehen, dass wegen weltlichen Angelegenheiten und wegen der Abwendung von den Versprechen Probleme entstehen. Und deswegen wird die Jamaat ins schlechte Licht gerückt und auch der Glaube dieser Menschen geht manchmal verloren. Wenn der Mensch Verträge bricht, dann lügt er und bedient sich der Lüge. Und Allah hat über die Lüge sehr eindeutig und eindringlich hingewiesen, sich davor zu schützen. Allah sagt: Fajtanibu rijsa min al-awsani wajtanibu qawla zur. Ihr sollt euch vor dem Übel der Götzen fernhalten und ihr sollt euch vor der Lüge fernhalten. Der verheißene Messias a.s. sagt dazu: Ich brauche zurzeit nicht euch zu ermahnen, dass ihr andere nicht ermorden sollt, dass ihr nicht Blut vergießen sollt. Denn außer ein ganz übel gesinnter Mensch wird niemals jemanden töten. Aber ich sage euch ganz eindeutig, dass ihr nicht ungerecht sein sollt. Und dass ihr nicht Mord gegenüber der Wahrheit üben sollt. Auch wenn ein Kind eine Wahrheit sagt, sollt ihr diese Wahrheit annehmen. Und wenn ihr seht, dass euer Feind die Wahrheit sagt, dann sollt ihr eure Logik verlassen und die Wahrheit annehmen, auch wenn euer Feind die Wahrheit sagt. Wenn es Streitereien gibt, dann schaut, wo die Wahrheit liegt. Wenn ihr seht, dass die Wahrheit auf der anderen Seite liegt, dann sollt ihr nicht euch streiten, sondern die Wahrheit annehmen. Ihr sollt die Wahrheit bezeugen, wie Allah sagt: Ihr sollt euch vor dem Übel und vor dem Schmutz der Götzen schützen und ihr sollt euch vor der Lüge beschützen, denn Lüge ist auch ein Götze. Alles, was eure Richtung ändert, ist ein Götze. Alles, was euch von der Wahrheit entfernen lässt, ist ein Götze. Ihr sollt die Wahrheit sagen und das ist die Lehre, die wir den anderen beibringen und dass wir die Lehre des Heiligen Koran auch anderen mitteilen, aber wenn es um unsere eigenen Sachen geht, gibt es viele unter uns, die diese Sachen vergessen. Dann sagt der verheißene Messias a.s. Gott hat die Lüge mit Götzendienst verglichen. Genauso wie ein absurder und unwissender Mensch Gott verlässt und Götzen anbetet, gibt es Menschen, die Lüge zu ihrem Gott machen. Deswegen hat Allah Lüge mit Götzen verglichen. Genauso wie ein
Götzendiener versucht, dass ein Götze ihm Erlösung geben kann und denkt, dass er seine Sünden so vergeben lassen kann und seine Ziele bekommen kann. Genauso passiert es mit einem Lügner, der einen Götze aufstellt und denkt, dass durch diesen Götzen er Erlösung erlangen wird, wenn er lügt. Wie groß ist das Übel, wenn man sagt, warum werdet ihr zu Götzendienern? Warum verlasst ihr dieses Übel nicht? Dann sagen sie, wie sollen wir dies tun? Wir können nicht ohne dies leben. Wie groß ist die Unglückseligkeit, dass diese Leute die Lüge zu ihrem Gott gemacht haben. Aber ich sage euch, dass immer die Wahrheit siegt. Letzten Endes siegt immer die Wahrheit. Ihr sollt immer wissen, dass es nichts Übleres gibt als die Lüge. In der Regel sagen die weltlichen Menschen, dass der Wahrheitsliebende ins Gefängnis kommt. Aber wie soll ich dies akzeptieren? Ich habe 7-mal wurden lügnerische Fälle gegen mich aufgestellt und ich habe kein einziges Wort gelogen. Hat Allah mir irgendwo Niederlage gewährt? Allah unterstützt die Wahrheit. Es kann es sein, dass er einen Wahrheitsliebenden bestraft? Wenn dies passieren sollte, dann würde in der Welt niemals jemand die Wahrheit sprechen. Wenn immer nur die Wahrheitsliebenden bestraft werden würden, dann würde keiner die Wahrheit sagen. Und man würde den Glauben an Gott verlieren. Die wahrheitsliebenden Menschen würden sterben. Jene, die bestraft werden, wenn sie die Wahrheit sagen, werden nicht aufgrund ihrer Wahrheit bestraft, sondern aufgrund ihrer verborgenen anderen üblen Dingen, die sie getan haben, aufgrund ihrer anderen Lügen, die sie getan haben. Allah kennt ihre Lügen und kennt ihre Übel, kennt ihre Fehler. Und aufgrund irgendeines Fehlers, irgendeiner Sünde erhalten sie eine Strafe. Man sollte also immer demütig vor Gott niederknien und um Vergebung für seine Sünden bitten. Dass wir aufgrund irgendeiner verborgenen Sünde nicht Gottes Strafe erleiden. Und Allah hat zu dem Zeichen von Gläubigen gemacht. Wal Qazimin al-Ghayza wal Afin al-Nas. Sie unterdrücken ihren Zorn und vergeben den Menschen. Vergebung bedeutet, dass man die Sünden gegenüber sich selbst, die jemand getan hat, vergisst und dass man ihm vergibt. Ein gottesfürchtiger Mensch ist also jener, der seinen Zorn unterdrückt und der auch anderen vergibt. Und der ihnen so vergibt, dass er sogar vergisst, was der andere gegen ihn getan hat. Dies erläuternd, was es bedeutet, seinen Zorn zu unterdrücken, sagt der verheißene Messias al-Islam. Ihr sollt wissen, dass es eine Feindschaft zwischen Zorn und Vernunft gibt. Wenn der Zorn kommt, kann es keine Vernunft geben. Jener aber, der geduldig ist, bekommt ein Licht von Gott und er bekommt ein Licht, mit dem er ausgestattet wird und durch Nur entsteht ein neues Nur. Und da der Zorn zu Finsternissen führt, wird ein zorniger Mensch immer finsterer. Jener, der Härte zeigt und zornig ist, kann nicht gute Sachen mit seinen Zungen sagen. Sein Herz ist frei von Weisheit. Und seine Lippen sind Entbehren des Lichtes und der Wahrheit. Und er sagt, was er möchte. Seine Zunge und sein Mund sagen nicht mehr gute Dinge, die Gott gefallen.
sagen keine rechtschaffenen Sachen mehr. हैं उनसे फिर महरूम हो जाते Für immer हैं। तो फिर हमेशा ऐसे लोग sagt er nur Schmutz. फरमाया कि गज़ब और हिकमत दोनों जमा नहीं हो सकते। जो मग़ज़ूबुल गज़ब होता है उसकी अकल मोटी और फहम कुंद होता है। Jener, der immer zornig ist, आ गए ist nicht vernünftig. Er hat सोचने समझने की सलाहियतें भी खत्म हो जाती हैं। फरमाया कि इसको कभी किसी मैदान में गलबा और नुसरत नहीं दिए जाते। er bekommt keine Hilfe von Allah. गज़ब निसफ जुनून है, कभी भड़कता है तो पूरा जुनून हो सकता है। फिर एक मौके पे आपने फरमाया कि मर्द को चाहिए कि अपने Ein Mann sollte seine Kräfte immer इस्तेमाल करे। richtig zur rechten Zeit aufwenden. गज़बी है जब वो एतदाल से ज़्यादा हो, Und wenn er zu sehr zornig ist, dann ist dies auch, जुनून में, es gibt einen kleinen Unterschied zwischen Zorn गुस्से में और und es gibt einen ganz kleinen Unterschied zwischen Zorn und Verrücktheit. Jemand, der zornig wird, kann schnell verrückt werden. Ihm wird die Weisheit entzogen. अगर कोई मुखालिफ हो तो उससे भी Ihr sollt sogar mit euren Feinden nicht zornig sein und ihr sollt nicht extrem zornig mit ihnen sprechen, गुस्से में आके ऐसा गज़बनाक होकर गुस्सा न करो। sondern mit Weisheit sprechen. Die Gebote Gottes काम या हमारे werden unsere अखलाक को moralischen Eigenschaften erhöhen und uns die वहाँ हमारी अक्ल Nähe Gottes gewähren und auch unserer Vernunft Licht gewähren. Und der Mensch wird sich beschützen vor Schwächen. Jene, die oft zornig sind, नुकसान उठाते देखा गया। erleiden immer Niederlagen. Sie haben nie Vorteile. Der verheißene Messias al-Islam sagt, फरमाते हैं es gibt zwei Kräfte, इंसान को die den Menschen verrückt machen können. यानी जुनूनी बना देते हैं। Welche zwei Kräfte sind dies? Einmal Argwohn und zweitens unnötiger Zorn. जबकि Wenn diese ins Extreme gehen, यहाँ तक पहुँच जाए ये चीज़ें तो फिर dann wird der Mensch verrückt. बना देते हैं। बस लाजिम है कि इंसान बज़नी और गज़ब से बहुत बचे। आपने फरमाया Der Mensch soll sich vor कि इंसान बज़नी Argwohn und Zorn beschützen. से बचने के लिए अल्लाह ताला Allah hat uns auch करीम ने भी im Heiligen Koran dazu aufgerufen, uns vor Argwohn zu schützen. Denn Allah sagt im Heiligen Koran, तनबू कसीरन मिन ज़न्ने इन्ना बाज़ ज़न्ने इस्मुन वला तजस्ससु वला यग़्तब बाज़ुकुम बाज़ा अयुहिब्बु अहदुकुम अन याकुला लहमा अख़ीहि मैतन फकरिहतुहु वत्तक़ुल्लाह इन्नल्लाह तव्वाबुर रहीम। O ihr Menschen, die glaubt habt, ihr sollt euch vor Argwohn beschützen, denn einige Argwöhne sind Sünden. Und ihr sollt nicht neugierig sein, से कोई किसी unnötig, und ihr sollt nicht übel über andere sprechen. Mag einer von euch das Fleisch des toten Bruders essen? Nein, ihr ekelt euch davor. Deswegen sollt ihr gottesfürchtig sein, denn Allah nimmt die Reue an und er ist barmherzig. In diesem Vers इस आयत में पहली चीज़ जिससे बचने का हुक्म है hat Allah davor aufgerufen, sich vor इस्लाम फरमाते हैं Argwohn zu beschützen. Der verheißene Messias al-Islam sagt, der Argwohn ist eine Krankheit und ein Übel, welches den Menschen blind macht und इंसान को अंधा करके ihn इंसान को हलाकत in den Brunnen der Finsternis wirft. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, ihr sollt wissen, की सारी बुराइयां dass alle Schändlichkeiten von Argwohn kommen. से पैदा होती हैं। Deswegen hat Allah davor uns gewarnt, argwöhnisch zu sein, denn durch Argwohn soll der Mensch sich sehr beschützen. अगर किसी की Wenn ihr argwöhnisch seid gegenüber jemanden, dann sollt ihr Istighfar machen, के साथ इस्तिग़फ़ार करें। किसी के दूसरे के बारे में बेज़नी पैदा हुई है तो बजाय उसको दिल में जगह statt weiter argwöhnisch zu sein und das in eurem Herzen zu festigen oder anderen Schaden zuzufügen, पहुंचाने के बजाय sollt ihr oft Istighfar machen, wenn ihr argwöhnisch werdet. Ihr sollt oft Istighfar machen und Gott anbeten. से दुआएं करें
damit ताकि इस er von diesem Übel und vor den Konsequenzen dieses Übels sich befreien kann und beschützen kann, गुनाह की वजह से जो बुरे नताइज पैदा होने हैं उनसे बच सके। die nach diesem Argwohn kommen werden. Ihr sollt nicht denken, dass dies etwas Kleines ist. Das ist ein großes Übel und eine große Krankheit. फिर दूसरी बात Die zweite Sache, जिससे vor der Allah uns का इस आयत में gewarnt hat, ist महसूस करना खोद खोद कर Tajassus, also dass man neugierig ist über die Sünden anderer oder etwas, was jemand nicht sagen möchte, dass man unbedingt das erfahren möchte, dass man unbedingt versucht, das zu erfahren. Das ist falsch. ये चीज़ें गलत Auch dadurch entstehen üble Dinge. Und das dritte Gebot ist, ihr sollt nicht कि गीबत ना करो übler Nachrede करना ऐसे ही है nachgehen. Das ist genauso wie wenn jemand das Fleisch des toten Bruders isst und ihr ekelt euch davor. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam wurde gefragt über Ribat, über üble Nachrede, und er sagte, तो आपने फरमाया wenn etwas stimmt, सच्ची बात का dass jemand etwas gemacht hat oder etwas tut und man in seiner Abwesenheit genau das sagt, was ihm missfallen würde in seiner Anwesenheit, das ist Ribat, das ist üble Nachrede. Also es ist in der Tat richtig vielleicht, was er tut, seine Schwäche, चाहे वो सच्ची बात ही हो aber wenn diese ihm missfällt, dass ihr darüber sprecht, dann ist das Ribat. मौजूदगी में तो ये गीबत है और अगर उसमें वो बात है ही नहीं जो बयान की जा रही है Und wenn das gar nicht बुहतान है in ihm vorhanden ist, was ihr sagt, dann ist dies eine Verleumdung. Ein Muttaqi soll sich vor diesen Dingen fernhalten. Ein gottesfürchtiger Mensch, मसाइल पैदा हो denn dadurch entstehen पैदा हो ना गीबत करनी है Probleme in der Gesellschaft. Ihr sollt weder argwöhnisch sein, üble Nachrede चाहते हैं कि अल्लाह ताला का benutzen, noch sollt ihr jemanden verleumden. उसका कुर्ब Wenn wir also vom Ramadan profitieren möchten und wir unsere Gebete erhören lassen wollen, dann müssen wir uns vor diesen üblen Dingen beschützen और अल्लाह ताला und के अहकामात पर अमल करने की versuchen, Gottes Gebote einzuhalten. Möge Allah uns die Kraft dazu geben, dass wir alle seine Gebote einhalten und seine Nähe erlangen können हासिल करने वाले हों und auch nach dem Ramadan के बाद auch भी हमने diese कायम रहें guten Dinge weiterführen können und wir zu gottesfürchtigen Gottesdienern werden und gehorsam werden. Nach dem Gebet werde ich eine Janazarei von einem Shahid verrichten, Chaudhry Khalik Ahmad Sahib, Sohn von Bashir Ahmad Sahib, Gulzar-e Hijri, Zilla Karachi. Er wurde im Alter von 49 Jahren von den Feinden der Ahmadiyyat am 20. Juni 2016 nachts um 9:30 Uhr in seiner Klinik wurde er erschossen und getötet in Allahi wa inna ilahi raji'un. Chaudhry Khalik Ahmad Sahib hatte ein Diplom in Medizin und er hatte eine homöopathische Klinik in der Nähe seines Hauses und er war beschäftigt. Nach dem Aftari war er in seiner Klinik in Gulzar-e Hijri und dort schaute er sich die Kranken an. Um 21:30 Uhr kamen zwei unbekannte Männer mit Helmen und schossen auf ihn und gingen weg. Und 2 Geschosse bekam er im Kopf ab und 2 in der Brust. Und auch der Medical Store Inhaber dort ging sofort nach Hause und der Sohn kam mit dem Auto. Man brachte ihn schnell ins Krankenhaus, aber er verstarb, bevor er ins Krankenhaus kam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In Karachi, Gulzar-e Hijri ist im letzten Monat, am 25. Mai, auch Daud Ahmad Sahib, Sohn von Ghulam Muhyiddin Sahib, wurde ermordet und zum Shahid gemacht. Und der Shahid Marhum, sein Großvater aus Amritsar, nahm die Ahmadiyyat an. Dann gingen sie nach Sangar, Shehzadpur, Sangar. In Ahmedpur wurde er im Jahre 1967 geboren. Bis zum FE studierte er dort und dann 1988 kam er nach Karachi. Hier machte er das Diplom in Medical und arbeitete als radiografischer Techniker.
Abends nahm er die Klinik auf und widmete sich dann später in seiner Klinik. Shahid Marhum hatte sehr viele Fähigkeiten. Er machte Tabligh. Auch in der Klinik machte er Tabligh. Er betete stets das Namaz ba Jamaat. Und er behandelte seine Patienten manchmal auch ohne Geld. Und einige seiner Patienten sagten, sie sind Qadiani. Wir wollen nicht zu ihnen, aber was sollen wir tun? Sie sind so ein guter Arzt, wir müssen zu ihnen kommen und unsere Kinder behandeln lassen. Er war auch Musi und er war auch in der Khidmat beschäftigt. Saim Ansarullah in seiner Halqa. Und seit 18 Jahren war er Sekretär Waqf Nau in der Halqa. Auch die Kinder haben geschrieben und seine Frau, dass er die Kinder und dass er ihnen den Heiligen Koran lehrte und jeden Tag den Heiligen Koran mit Übersetzung las. Und die Freitagsansprache des Kalifen der Zeit hörte er immer regelmäßig und auch die Kinder ermahnte er dazu und schaute sich MTA an. Und MTA ist ein gutes Mittel, das beste Mittel für Tarbiyat in den Häusern. Und er war immer bemüht, um anderen zu helfen. Und seine Frau sagt, dass sie vor einem Monat im Traum sah, dass es 2 Gläser von Sharbat, von einem kühlenden Getränk sind. Und erst nach seinem Tod wusste sie, dass es sich dabei um Shahadat handelt. Und Daud Sahib wurde vor einigen Tagen zum Shahid gemacht und es waren 2 Gläser und es waren also 2 Shahadats, die dort gemeint waren. Und er hat eine Frau, 2 Bushra Khalik Sahib und 2 Söhne, einer in der Jamia Ahmadiyya in Rabwa und ein anderer Sohn, Rahiq Ahmed, ist im 3. Jahr in BDS. Frau Shumaila Ahmed ist 16 Jahre jung, Tochter. Möge Allah seine Ränge erhöhen und seinen Kindern und Geliebten Geduld gewähren und auch die guten Werke des Vaters fortführen lassen. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر